السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Die Übersetzung dieser Verse lautet: Sie zurechtleiten, sie dazu zu bringen, ist nicht deine Aufgabe. Allah ist es, der ihre Herzen recht leitet. Und die Gaben, die man tut, für Allah ist für das eigene Selbst, für das eigene Wesen. Und Allah wird die Taten belohnen, die frommen Taten belohnen. Dieser Vers, wie daraus ersichtlich wird, hat Allah klar und deutlich gesagt, dass das Rechtleiten auf den geraden Weg und die Herzen dahingehend zu wandeln, auf den geraden und wahren Weg, und auf diesem geraden Weg zu bleiben und das Ziel zu erreichen und die Errettung davor, dass man irre geht und das Ende gut wird, nur durch Allahs Segnungen erreicht werden kann. Und dies ist die Aufgabe von Allah. Wir können den Weg der frommen Taten zeigen, aber es ist nicht
sicher und wir können nicht sicher sagen, dass dieser Mensch auch diesen Weg gehen wird. Allah hat diese Aufgabe für sich genommen. Und ein Mensch, der versucht, Allah zu erreichen, und versucht, diesen Weg zu gehen und auch zu spenden, der wird diesen Weg und die Nähe Allahs erreichen. Deshalb ist es notwendig, dass als wir und wenn wir die Rechtleitung erlangt haben, dass wir versuchen, diesen Weg zu gehen, mit unseren Handlungen zu vollziehen und dafür zu beten. Und dass wir die Segnungen Allahs stets erbitten, damit unser Ende und damit wir ein gutes Ende nehmen und dass Allah uns auf den geraden Weg verbleiben lässt. Und die zweite Sache, die Allah in diesem Vers gesagt hat, ist diese: Und was ihr an Gut spendet, es ist für euch selbst. Allah sagt: وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ. Und was ihr an Gut spendet auf dem Wege Allahs, es ist für euch selbst. Allah ist derjenige, der dieses Gut und diese fromme Tat vergrößert und zurückgibt, so wie ein Bauer oder ein Landwirt einen Samen sät und ein Unwissender kann sagen: Was hast du da getan? Du hast die gesamten Samen in die Erde getan und verschwendet. Aber ein Wissender, ein Mensch mit Verstand weiß, dass diese Samen, die in die Erde hineingepflanzt worden sind, dass diese gedeihen können. Wenn es nicht zu einer Katastrophe führt oder wenn nicht etwas Unvorhergesehenes passiert, kann dies gedeihen. Also das Gut, das reine Gut, was man spendet, das wird und kann tausendfach vermehrt zurückgegeben werden. Die Ahmadis berichten von ihren Begebenheiten, wie wir oder wie die Ahmadis auf dem Wege Allahs geopfert haben und wie Allah diese Opferbereitschaft vermehrt hat und sie gesegnet hat. Es gibt auch einige schwache Gläubige, beziehungsweise die neue Konvertiten, die neu dazugekommen sind. Und sie versuchen auch zu erfahren, wie Allah sie segnet und wie Allah die Menge erhöht. Und Allah gibt ihnen auch, um ihren Glauben zu stärken. Aber die Mehrheit ist die Angelegenheit versteht, was Allah sagt. وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ. Und was ihr an Gut spendet, nur um Allahs Huld zu suchen, spendet ihr. Das heißt, um Allahs Wohlgefallen und Huld zu erlangen. Allah hat den Gläubigen so definiert, dass ein Gläubiger derjenige ist, der für die Huld, um die Erlangung der Huld Allahs und um die Erlangung für das Wohlgefallen Allahs spendet. Und solche Menschen, die für das Wohlgefallen Allahs spenden, erkennen auch die Segnungen Allahs. Sie sehen auch, wie Allah ihre Opferbereitschaft annimmt und ihnen zurückgezahlt wird. Und ihr Glaube wird auch damit gestärkt. Allah sagt: Ich behalte nichts für mich,
ihr spendet, um meine Huld zu suchen und zu erlangen, und ich werde euch dies zurückzahlen, unter einer Bedingung, dass das Gut, das, was ihr spendet, rein ist. Einige Menschen hier in diesen fortschrittlichen Ländern sollten bedenken, dass sie reines Vermögen erlangen und nicht, um mehr zu erlangen und mehr zu verdienen, die Nation und die Regierung betrügen, dass sie falsche Aussagen tätigen, Sozialeinnahmen von der Regierung nehmen und auch selbst verdienen, also keine Steuer zahlen und damit auch das Recht anderer verletzen und diese Summe, die für den Fortschritt der Nation ausgegeben werden könnte, hierbei die Nation schädigen und auf der anderen Seite auch eine Lüge tätigen, eine weitere Sünde tun. Und dies ist etwas, das weg von Allah führt, und dies ist kein reines Vermögen. Kurzum, Allah sagt, ich akzeptiere und nicht nur akzeptiere dieses reine Vermögen, das auf dem Wege Allahs gezahlt wird, für das Wohlgefallen Allahs gezahlt wird und gespendet wird. Er akzeptiert es nicht nur, sondern zahlt es auch zurück. Es ist die Segnung Allahs, dass sie so geschieht. Und der Mensch schädigt sich selbst, indem er versucht, auf andere Wege sich zu bereichern. Menschen, die dies verstehen und erkennen und diese Erfahrung gesammelt haben, es sind Tausende und Hunderttausende Ahmadis, die diese Erfahrung gesammelt haben, und ich möchte einige Begebenheiten von diesen nennen und den Rang der Opferbereitschaft zu erkennen. Wir lesen auch Begebenheiten in der Zeit des verheißenen Messias und der Gefährten, aber auch heute erkennen wir dies. Es sind keine alten Dinge, die erzählt werden. Es sind Opferbereitschaften, es sind Spenden für das Wohlgefallen Allahs, die getätigt werden von Ahmadis, außergewöhnliche Taten. In dieser Freitagsansprache werde ich auch das neue Jahr des Tehrik-e-Jadid verkünden, und demzufolge werde ich auch einige Begebenheiten nennen. Ein Muballigh aus Sierra Leone sagt, es gibt einen Neukonvertiten, Herr Kowara. Ihm wurde über das Tehrik-e-Jadid aufgeklärt, auch über die Opferbereitschaft wurde ihm aufgeklärt, und dieser Neukonvertite, dieser Normabai, hat nicht nur die Gender entrichtet, sondern auch das Tehrik-e-Jadid Gender entrichtet. Und er hat eine kleine Summe. Er war ein sehr armer Mann. Er hat von dieser Summe auch Reis kaufen können, von dieser Summe Lebensmittel kaufen können, aber er hat auch diesen Betrag für das Tehrik-e-Jadid ausgegeben. Und es heißt, er kam nach einigen Tagen zurück und sagte, als ich an dem Tag das Tehrik-e-Jadid Gender entrichtet habe, hat meine Firma zu mir gesagt, dass ich versetzt wurde zu einer anderen Abteilung und mein Einkommen sich verdoppelt hat und andere Bonuszahlungen getätigt wurden. Und er sagt, die Segnungen, die ich erhalten habe durch das Gender, beziehungsweise die Erfahrungen, die ich gehört habe, genau diese Segnungen und einen Blick dieser Segnungen habe ich erhalten. Deshalb werde ich nun jeden Monat neben der Pflichtgender auch das Tehrik-e-Jadid entrichten. In einer weiteren Region von Sierra Leone, ein Muballigh schreibt, dass Rasul sagt, auch
und trotz der Armut Allah sie, die Menschen, die Spenden segnen und ihr Glaube dadurch auch gestärkt wird. Die Begebenheit ist folgendermaßen: Es gibt eine Region, ein Ort namens Mablamtoro und ein Ahmadi, der dort wohnt. Er hat einen Betrag für das Tehrik-e-Jadid aufschreiben lassen und versprochen. Als das Ende des Jahres des Tehrik-e-Jadids angekommen war, sagte er hatte nicht komplett den Betrag bezahlen können. Er sagte, ich habe Reis und versuche durch den Verkauf des Reises diese Summe zu erhalten. Er sagt, er hat den Reis verkauft und den Betrag entrichtet. Und er sagt, am nächsten Tag hat ein entlegener Verwandter von mir Reis geschickt und einen Betrag, 100 Kilogramm Reis und auch einen Betrag geschickt. Und er sagt, Allah hat mir aufgrund dieser Opferbereitschaft vermehrt etwas zurückgegeben. Ein Muballigh aus Guinea-Bissau sagt, und hier ist auch der Rang der Opferbereitschaft der ärmeren Bevölkerung zu sehen und die Handlung Allahs ihnen gegenüber, als in einer Region über die Wichtigkeit des Tehrik-e-Jadid erklärt wurde, erläutert wurde, haben sie direkt diese Menschen in einer Region, in einem Dorf, das Tehrik-e-Jadid entrichtet. Ein Ahmadi sagt, er hatte in seiner Tasche Geld, das für Lebensmittel gedacht war. Er hat das Tehrik-e-Jadid ausgegeben. Er sagt, er ist zurück nach Hause gegangen und er hatte keine Summe, keinen Betrag. Aber er hat Lebensmittel für seine Kinder benötigt. Er war ein Fischer und er hat mit einem Netz Fische gefangen. Und er sagt, er ist dann daraufhin Fische fangen gegangen und hat gehofft, dass er einen guten Fang macht, damit er einen guten Verkauf erzielen kann. Und er sagt, dass er in einer Stunde eine sehr hohe Anzahl von Fischen gefangen hat. Und auch die Menschen, die es gesehen haben, sagten, du bist sehr glückselig, dass du in einer Stunde das gefangen hast, was wir an einem Tag und einer Nacht nicht gefangen haben. Und er hat erkannt, dass dies durch die Segnungen Allahs und die Opferbereitschaft, die er gezeigt hat, geschehen ist. Und er hat dann von diesem Ertrag auch nochmals das Janda für das Tehrik-e-Jadid entrichtet. Und Huzur sagt, es sind arme Menschen, aber sie sind auch sehr offenherzig. Wenn sie etwas erhalten, geben sie umso mehr und zeigen umso mehr Opferbereitschaft. In Kongo, in einer Region, schreibt ein lokaler Muallim, dass er den Menschen über Tehrik-e-Jadid aufgeklärt hat. Und er sagte, dass sie versuchen sollen, und er auch die Aussagen von Huzur genannt hat, dass Huzur sagte, dass man mehr und mehr Menschen in das Tehrik-e-Jadid-Projekt mit einschließen soll. Und als diese Menschen dies gehört haben, es ist ein sehr kleines Dorf gewesen, sie hatten auch wenig Geld. Sie sind in den Wald gegangen, haben Holz angezündet und haben etwas Ware angehäuft, wollten auch versuchen, dies zu verkaufen. Diese Ware, die sie selbst produziert hatten, konnten sie nicht im Dorf verkaufen. Sie sind mit einem Boot über den Fluss gefahren und haben in einer anderen Stadt versucht, es zu verkaufen. Und sie haben 96 Franken damit verdient und haben dadurch das Janda entrichtet. Und wie der verheißene Messias Islam auch schon sagte, wie außergewöhnlich arme Menschen auch ihre Opferbereitschaft zeigen. Und dies erkennen wir auch hier. Der verheißene Messias Islam sagte auch,
dass einige Menschen, zum Beispiel eine Frau, einige Eier, die sie besaß, geholt hat und andere Menschen, was sie besaßen, mitgebracht haben für die Opferbereitschaft. Und das sehen wir auch heute, dass Menschen versuchen, das, was sie besitzen, ihr Gender bzw. Opferbereitschaft zu zeigen. In Guinea-Bissau gibt es eine Frau in einem Dorf, sie ist 50 Jahre alt und sie ist sehr arm und sie hat keine Möglichkeit, Geld zu verdienen. Das heißt, dass ihr vor einigen Tagen über Tahrik Jadid erläutert wurde und sie sagte, sie habe nichts, sie habe nur ein kleines Küken, das, wenn es groß wird, dass sie es verkaufen wird und damit Geld verdienen wird mit diesem einen Küken. Und es geschah so, dass eine Seuche sich verbreitet hat unter den Tieren und auch ihr Hähnchen krank geworden ist. Und sie hat alles versucht, um diese gesund zu bekommen. Und es geschah, dass sie nicht gestorben ist. Und als sie noch älter geworden ist und an Gewicht zunahm, hat sie es den Molim gegeben, damit er dies durch den Ertrag für Tahrik Jadid ausgeben kann, beziehungsweise einsammeln kann. Es sind außergewöhnliche Opferbereitschaften, die die Menschen hier erbringen. Ein Molim schreibt, dass ein aufrichtiger Ahmadi, dass er ein Geschäft hat von Lebensmitteln. Er hat sein Gender, sein Tahrik Jadid Gender, das, was er versprochen hatte, entrichtet. Und am Ende des Jahres hat der Molim nochmals darauf angesprochen, dass diejenigen, die noch mehr entrichten können, sollen dies tun. Aber er war nicht unter diesen, der dies hätte durch seine Möglichkeiten tun können und mehr geben können. Er war das, was er spenden konnte, hat er getan. Aber er hat trotzdem versucht, das, was er besaß, einen kleinen Betrag, den er besaß, dem Tahrik Jadid Gender zu geben. Und es heißt, dass er dann abends zum Molim gekommen ist und er sagte, ich hatte nur diesen Betrag, ich habe dies als Gender entrichtet und ich hatte sonst keinen Betrag und ich hatte Sorge, was nun geschehen wird. Aber Allah hat mich gesegnet. Es geschah, dass in der Mittagszeit ein Kunde gekommen ist. Was ich dachte, dass die Waren nicht in Gänze verkauft werden können. Dieser eine Kunde hat die kompletten Waren gekauft und noch einen weiteren Betrag gegeben. Und dadurch habe ich einen Verdienst erlangen können. Und das sind die Segnungen Allahs. In der Stadt Bangui in der Zentralafrikanischen Republik ist eine Begebenheit erwähnt, wie Allah den Glauben stärkt und wie Allah zurückzahlt. Es ist ein neu konvertierter Ahmadi. Er sagt, ich bin seit 8 Monaten Ahmadi und ich habe eine große Veränderung in mir erfahren. Ich habe auch die Freitagsansprache gehört. Ich habe auch regelmäßig MTA geschaut. Und als ich die Freitagsansprache von Huzur geschaut habe, eine Aussage, die Huzur getätigt hat, dass derjenige, der auf dem Wege Allahs spendet, nicht arm ist und Allah diesen segnet. So dann habe ich an der Tahrik Jadid teilgenommen. Ich hatte 500 Franc, es ist eine sehr kleine Menge. Ich habe diesen Betrag gezahlt und ich war in Sorge, was ich abends
nun essen werde, dann ist mir wieder in Erinnerung gekommen die Aussage von Rasul, dass Allah zurückzahlt und vermehrt zurückzahlt. Ich habe diese 500 Franc gezahlt und er sagte so sich selbst, nun, ich schaue mal, wie Allah handelt. Er hatte noch nicht den vollkommenen Glauben. Er hatte eine reine Absicht. Er war noch schwach im Glauben, aber er hatte eine reine Absicht und war in einer Phase der Veränderung. Er sagt, ich habe einen Anruf eines Verwandten erhalten. Er sagt, ich habe Diamanten und diese Diamanten möchte ich in deiner Stadt verkaufen. Ich habe aber keine Kontakte in deiner Stadt. Ich möchte, dass du mir hilfst. Er sagt, er ist zu ihm hingegangen und wir sind zu einem Juweliergeschäft gegangen und haben diese Diamanten verkauft. Und mein Bekannter, der diese mitgebracht hat, hat mir als Geschenk 27.000 Franc gegeben. Und nicht nur das. Derjenige, der es gekauft hatte, hat mir als Geschenk 10.000 Franc gegeben. Und er dachte sich, er hat 500 Franc gegeben und Allah hat in wenigen Stunden ihm 37.000 Franc zurückgezahlt. Und das hat seinen Glauben gestärkt. In den Vereinigten Königreich gibt es eine Frau, eine Begebenheit von ihr, sagte, ich habe das Tariq-e-Jadid-Janda entrichtet und ich habe eine Botschaft erhalten von der lokalen Sadr Lajna. Sie sagte, wir müssen unser Ziel noch erreichen, das noch nicht vollkommen erreicht ist. Und sie sagte, ich habe etwas Geld, aber das ist für etwas anderes gedacht. Aber dann hat sie sich umentschieden und hat diese Summe, diesen Betrag doch dem Tehrik-e-Jadid-Projekt entrichtet. Was geschah? Sie sagt, am nächsten Tag als ich auf mein Bankkonto sah, habe ich gesehen, dass meine Firma mir Bonuszahlungen gegeben hatte und das Vierfache mir überwiesen hatte. Und Allah hat mich dabei gesegnet. Amir Sahib von Burkina Faso schreibt, es gibt einen Mann in Kolo, Herr Savadu, er hat jeden Monat 100 Franc für Tehrik-e-Jadid entrichtet. Einmal hat ihm jemand 3 Kühe als Geschenk gegeben und er hat einen davon für Tehrik-e-Jadid entrichtet und Allah hat die Tiere, die er für sich behalten hat, die 2, so sehr gesegnet, dass er nun mehrere Tiere besitzt und ein Vermögen besitzt, das ihn auch in seinem Glauben umso mehr gestärkt hat. In Lebosa, einer Stadt, gab es eine Flut und die Wege waren abgeschnitten und man hatte keinen Kontakt zu den Jamaats. Der lokale Missionar hatte den Vorschlag, dass man mit der Polizei sprechen könnte und mit den Verkehrsmöglichkeiten, die die Polizei besitzt, zu den entlegenen Orten gelangen könne. Sie besaß Motorboote und die Polizei hat zugestimmt und man konnte diese Motorboote benutzen und ist dann zu den entlegenen Orten gegangen. Und man hat gesehen, dass sie sehr viel Schaden erlitten hatten. Häuser waren zerstört und die Ernte war zerstört. Und wir haben sie beruhigt und gesagt, Allah wird sie segnen. Und ein Mann war am Weinen und er sagte, nein, ich weine nicht,
dass diese Dinge zerstört sind. Also sagte, ich weine, weil ich vor der Flut mein Gender angesammelt hatte es nicht und nach der Flut die Wege abgeschnitten waren und ich konnte nicht mein Gender entrichten und ich habe zu Gott gebetet, dass Allah mir eine Möglichkeit gibt, dass ich mein Gender entrichten kann, das, was ich angesammelt habe. Und nun habe ich heute gesehen, dass Allah mein Gebet erhört hat und sie gekommen sind, um zu sehen, ob es uns gut geht. Und deshalb habe ich vor Freude angefangen zu weinen. Nun, er war nicht traurig aufgrund der Zerstörung des Guts und des Eigentums. Er war traurig, dass die Summe, der Betrag, den er angesammelt hatte für das Gender, dass die Tage vergehen und er diese nicht entrichten kann. Und dies hat er Gott gebeten, dass Allah ihm die Möglichkeit gibt und diese hat sich erfüllt. In India gibt es eine Begebenheit. Es gibt einen Ahmadi, dass ein Ahmadi eine Arbeit erhalten hat, als Angestellter und hat 20.000 Rupien monatlich dafür erhalten. Daraufhin hat er auch gehört, dass für Tehreek Ajli bzw. für das Gender aufgerufen wurde. Er war noch nicht in einer guten finanziellen Lage. Er hat die Arbeit erst begonnen. Und er sagte, er werde 10.000 spenden. Und ihm wurde gesagt, du hast gerade die Arbeit begonnen und du bist noch nicht in der Lage, dies zu zahlen. Er sagte, die Khalifen haben aber uns dazu aufgeklärt und uns recht geleitet und ich möchte die Segnungen erhalten. Und es geschah in den Tagen darauf, dass eine größere Summe ihm gegeben wurde und dadurch er gesegnet wurde von Allah in einer weiteren Stadt in Indien. Heißt es, dass eine Person sehr regelmäßig im Tehreek Jadid Gender entrichtet hat und sie führt ein Handelgeschäft mit Möbeln und sie hat auch dem Sekretär Mal, als er zu diesem Mann gekommen ist, sein Geschäft gezeigt und ihn um Gebet gebeten, weil die finanzielle Lage und das Geschäft nicht derzeit gut gelaufen ist. Aber er hat trotzdem ein Versprechen abgegeben von 1,5 Millionen Rupien. Die finanzielle Lage war aber schlecht und er hat mir auch immer wieder Briefe geschrieben und er hat auch, als das finanzielle Jahr, das Fiskaljahr sich dem Ende neigte, auch mir Briefe geschrieben, dass es die letzten Tage sind, aber mir noch einige tausend fehlen, um mein Versprechen zu erfüllen. Aber es geschah so, dass er durch einen Verkauf außergewöhnliche Ertrag erzielte und somit das Sender entrichten konnte und für sich selbst und für sein Geschäft noch etwas investieren konnte. In Berlin gibt es ein Ahmadi, ihm wurde gesagt, dass für das Tehreek Jadid Gender entrichtet werden soll und er hat sofort und unverzüglich 3.000 Franc CFA an Gender entrichtet und der lokale Murabi sagt,
Er hat zuvor noch nie so schnell das Gender entrichtet. Es war schwer für ihn, 500 Franc Ziffer zu geben. Aber dies hat er schnell getan und er fragte ihn, wieso du jetzt unverzüglich 3000 Franc Ziffer gegeben hast. Und er sagte, da ich sehr wenig Gender zahle, habe ich auch sehr viele Sorgen. Und ich wollte nun erfahren, wie es ist, wie Allah einen segnet und die Sorgen verschwinden. Und ich habe gesehen, dass Allah unsere Bedürfnisse erfüllt. Und weil ich dies selbst erfahren habe, habe ich sofort, bevor sie etwas gesagt haben, mein Chanda angesammelt und in einem 5-fachen bzw. 6-fachen Maße erhöht und gegeben. In Kanada gibt es eine Jamaat, ist ein Beispiel von Kindern. Der Präsident der Jamaat sagt, in Toul, wir haben für die Arbeit des Tehrik al-Jadid gearbeitet und haben auch Kinder dazu aufgerufen. Kinder haben Versprechen abgegeben von ihrem Taschengeld und sie haben mehr als ihr Taschengeld entrichtet. Und es gab auch ein Mädchen, sie hat einen großen Betrag gegeben, das was sie besaß. Eine junge Frau, sie hat keine Arbeit erhalten und sie hat an einem Tag das Gender entrichtet und am nächsten Tag hatte sie ein Bewerbungsgespräch und sie hat sofort eine Zusage erhalten. Es waren sehr viele Werber, beziehungsweise sie hat nicht sofort eine Zusage erhalten. Das Interview ist sehr gut gelaufen. Ihr wurde gesagt, dass am Ende des Jahres bekannt gegeben wird, wer angenommen wurde. Aber man hat nicht bis zum Ende des Jahres gewartet, sondern nach 2 Tagen hat man ihr Bescheid gegeben, dass sie die Stelle erhalten hat und am 20. Februar 2020 arbeiten kann. Aber nach einer gewissen Zeit, nach ein paar Tagen, hat sie ein Telefonat erhalten, dass ihr gesagt wurde, dass die anderen erst später anfangen, sie können sofort im November anfangen zu arbeiten und somit hat sie durch das Chanda Segnungen Allahs erhalten und Allah hat ihr mit einer Arbeit gesegnet. Allah zeigt seine Segnungen nach der Opferbereitschaft. Es gibt eine Person, Herr Zahid, er ist aus Usbekistan. Er ist von der Stadt Bukhara. Er hat lange Zeit in Moskau gearbeitet. Und die Summe, der Betrag, der sich anhäuft, geht er dann zurück nach Bukhara. Seine Frau hat auch die Möglichkeit erhalten, das Bett abzulegen. Der Familie wurde aufgerufen, das Tehrik al-Jadid Chanda zu entrichten. Und ihr wurde gesagt, beziehungsweise ihnen wurde gesagt, dass der Ehemann in Bukhara Taxi fährt, beziehungsweise die Frau zu Hause näht und die Dinge verkauft. Und sie ihre Arbeit aufgeteilt haben und ihr Chanda so aufgeteilt haben, dass sie aus ihren Vermögen auch Chanda entrichten. Und Salzab sagt, nachdem sie begonnen haben, das Chanda zu entrichten, sie sehr zufrieden und sehr in Ruhe ein Leben führen können und ihr Vermögen sich sehr vermehrt hat. Und dies ist nie zuvor in der Vergangenheit geschehen. In Russland, eine weitere Begebenheit aus Russland, eine Person hat versucht, seine Schulden abzubauen, hat sehr viel gearbeitet, um diese abzubauen. Und einmal sagte er hat angerufen in der Zentrale,
ich möchte sofort das Gender entrichten. Und als ihm gefragt wurde, wie es dazu komme, sagte er, dass wo er gearbeitet hatte, dass sein Vorgesetzter einen Betrag einen Minusbetrag aufzuholen hatte und er hat auch dafür geschrieben. Und dies ist geschehen, dass er wieder in das Plus gekommen ist und er dann sofort das Gender entrichten wollte, damit er die Segnungen erhält. In Deutschland gibt es eine Frau, die verheiratet ist, auch ein Kind hat. Sie sagt, als sie schwanger war, hat sie sehr viel gebetet und sie hat versprochen, dass sie jeden Monat 100 Euro in Tehrik Jadid Gender geben wird. 7 Monate sind sehr gut vergangen. Allah Ta'ala hat sie mit einem Sohn gesegnet. Und sie sagt, und alles ist gut verlaufen und sie sagt, dass sie auch heute jeden Monat 100 Euro an Tehrik Jadid entrichtet. Nun, in der Welt, in der progressiven, fortschrittlichen Welt, wo die Menschen sich von der Welt, von dem Glauben entfernen und sich dem Materiellen hingeben, gibt Allah den Ahmadis die Möglichkeit, die Lehre erkennen, für den Glauben zu spenden und ihr Glauben zu stärken. In Litauen gibt es einen Ahmadi. Er stammt auch aus Usbekistan. Er hat vor einigen Jahren die Möglichkeit erhalten, die Ehre erhalten, in der Ahmadiyya Jamaat einzutreten. Und auch seine Frau ist in die Jamaat nach einigen Jahren eingetreten. Er hat berichtet, dass er 6 Monate in Usbekistan arbeitet und dann wieder zurück in der Heimat arbeitet. Er sagt, er hat eine Wohnung in Bukhara gekauft bzw. gemietet. Er sagt, als ich dann zurück nach Russland gegangen bin, dachte ich mir, dass ich einen Handel mit Allah eingehen sollte, dass ich ein Auto kaufen möchte und ich werde das Gender entrichten, damit ich ein Auto kaufen kann. Und es geschah so, dass Allah in diesem halben Jahr mich so sehr segnete, dass nicht nur ein schönes Auto gewährt wurde, sondern auch eine Summe, die viel mehr gewährt wurde. Und es war unmöglich, dass ich so eine Summe sparen konnte. Und er hat vor kurzem das Bett abgelegt und er sagte, dies hat meinen Glauben gestärkt. Ein Mubalik aus Guinea-Bissau sagt, dass es eine Person gibt, die, obwohl sie Ahmadi ist seit ihrer Geburt und obwohl ihr mehrmals darauf hingewiesen wurde, das hat sie nicht, dass der Tehrik Jadid Gender entrichtet. Sie hat verschiedene Gebäude entrichtet. Es geschah so, dass aufgrund eines Regens seine Bauarbeiten Schaden angenommen haben, beschädigt waren und er war in Sorge. Diese Nacht hat er geträumt, dass zu ihm gesagt wurde, hast du das Gender entrichtet? Und am nächsten Tag ist er zum lokalen Mubalik gegangen und er hat gesagt, sie haben mich hingewiesen auf das Gender und ich möchte das Gender entrichten. Und es geschah so, dass er daraufhin einen Vertrag mit einer anderen Firma geschlossen hat und mit einem Betrag von 800.000 Franc CFA. Und dadurch konnte er seine Schulden abbezahlen und auch investieren. Und nun ist er auch ein Teil
des Wasiat. Eine andere Person schreibt, dass nachdem sie angefangen hat, das Gender zu unterrichten, diese Person niemals Probleme hatte, eine Arbeit zu finden. Wenn eine Arbeit zu Ende ging und er eine andere Arbeit in einer anderen Firma gesucht hat, hat er sofort eine Arbeit erhalten. Und dies ist durch das Gender und die Opferbereitschaft geschehen und die Segnungen, die Allah dann auch den Menschen gegeben hat und gibt. Amir Sahib Indonesia schreibt, dass in einer Jamaat ein Ahmadi, Herr Borianu, er wohnt alleine, seine Frau ist verstorben. Diese Menschen sind sehr aufrichtig, sehr treu. Er ist ein sehr armer Mensch. Er ist ein Landwirt. Seine Kinder sind verheiratet. Er hilft dem Muballigh bei Tabligh-Aufgaben. Er hat ein sehr kleines Feld und das Vermögen, das für Landwirte für einige Monate nur gilt, nachdem die Ernte verkauft werden kann. Aber obwohl er ein kleines Vermögen hatte, hat er regelmäßig das Gender gegeben und ihm wurde gefragt, Sie verdienen alle 3-4 Monate aufgrund der Ernte, aber Sie geben monatlich regelmäßig Gender. Und er sagte, ich habe diese Methode angewandt, dass ich in einem Teil des Feldes Bananenfelder habe und weil Sie jedes Jahr und im Laufe des Jahres Früchte geben und die Frucht, die kann ich immer verkaufen und dadurch das Gender entrichten. Der Amir Sahib aus Indonesien schreibt weiter, dass ein weiterer Normobai dass er die Ahmadiyya angenommen hat, aber seine Frau gegen die Jamaat ist. Ihm wurde aufgerufen, das Gender Tehreek Jadid zu entrichten. Er hat 500.000 in der Währung von Indonesien entrichtet. Und es war ein sehr großer Betrag für ihn. Und der Muballigh hat ihm gesagt, ist dieser Betrag wirklich so, dass Sie es auch bezahlen können, weil es ist ein sehr hoher Betrag. Und er sagte, dies ist mein Versprechen und ich werde diesen Betrag auch entrichten. Als nun am Ende des Jahres auf die 100%ige Erfüllung des Versprechens hingewiesen wurde, hat dieser Mann das Gender entrichtet. Und er hatte eine Tüte, die er erhalten hat, und da war ein gewisser Betrag. Und er hat diese Tüte, ohne aufzumachen, direkt der Jamaat gegeben. Und in dieser Tüte waren 500.000 enthalten. Nun, in der Jamaat des Verheißten Messias sind solche Menschen, die großartige Opferbereitschaft zeigen. In Ghana gibt es einen Ort, Muballigh hat eine Ansprache gehalten. Den Menschen wurde auf die Opferbereitschaft, auf die finanzielle Opferbereitschaft hingewiesen. Auch Kindern, dass sie versuchen sollen, etwas zu entrichten. Daraufhin kam am nächsten Tag eine Person, die ein Kind und gab einen Betrag für das Tehreek Jadid. Und er sagte, ich habe meinen Eltern darum gebeten, aber sie konnten leider mir nichts geben. Deshalb habe ich begonnen, bei jemandem zu arbeiten und den Betrag, den ich erhalten habe, den habe ich für das Gender ausgegeben. In einem anderen Land von Afrika, in der Jamaat Sirabo,
wurde den Menschen auf das Tehrik-e-Jadid hingewiesen. Ein Kind, das 9 oder 10 Jahre alt war, hatte auf seinem Kopf Holzstücke, die er dazu verwenden wollte, um Feuer zu machen. Und er sagte, diese Holzstücke, können Sie mir diese abkaufen, damit ich damit das Gender entrichten kann. Und der Molech hat diese gekauft und dann gleichzeitig abgezogen und gesagt, nun hast du das Gender entrichtet. Möge Allah diese Menschen segnen und ihre Opferbereitschaft segnen. Diese Erfahrung werden die Kinder in diesen Ländern nicht haben, dass man in den Wald geht und Holz schneidet und arbeitet, um das Gender zu entrichten. Aber natürlich gibt es auch gewiss hier in diesen Ländern Kinder, die versuchen, wenn sie in ihrer Situation durch Arbeit, durch Anstrengung das Gender zu entrichten, möge Allah diese gesamten Menschen, die die Opferbereitschaft zeigen, segnen und ihr Vermögen vermehren. Nun werde ich einige Daten nennen. Die Opferbereitschaft, die die Jamaat zeigen konnte, dies kann nicht ohne die Unterstützung und die Hilfe und die Segnung Allahs geschehen. Allah haucht diese Opferbereitschaft und diese Absicht in die Herzen der Menschen ein, seien es groß oder klein, wo sie auch wohnen. Menschen mit Verstand können verstehen, dass dies als Zeichen für die Wahrhaftigkeit des Weißen Messias ausreicht. Kurzum, ich werde nun einige Daten nennen. Durch die Gnade Allahs ist das 85. Jahr des Tehrik-e-Jadid zu Ende gegangen, am 31. Oktober, und das 86. Jahr hat begonnen. In diesem Jahr wurden 13,6 Millionen Pfund entrichtet. Dies ist eine Vermehrung von 802.000 Pfund. Der Wert der Währung von Pakistan ist sehr gering geworden. Und man sollte auch für Pakistan beten, auch dass Allah die Ahmadis dort segnet, denn die Zustände sind sehr schlecht. Die erste Position ist deshalb und geht an Deutschland. Deutschland ist an der Nummer 1, die Nummer 2 ist Pakistan, die dritte Position ist Großbritannien. Weil Pakistan die Nummer 1 war, habe ich dann die Details von den anderen Ländern genannt. Aber obwohl Pakistan auf der Nummer 2 ist, werde ich auch die Details nennen. Deutschland ist auf der Nummer 1. Den Ländern, die außerhalb von Pakistan sind. Zweitens Großbritannien. Dritte Position Amerika. Viertens Kanada. Fünftens Indien. Dann eine Nation aus dem Nahen Osten, Australien, Ghana. Dann ein weiteres Land aus dem Nahen Osten. Durch die Gnade Allahs, obwohl die Zustände in Pakistan sehr schlecht sind und auch auf der Welt, die Zustände, die gesellschaftlichen und finanziellen Zustände sind etwas schlechter, aber bei der Gesamteinnahmen gab es eine Vermehrung. Bei der Vermehrung, bei Liste ist die Nummer 1 ein Land aus dem Nahen Osten, zweitens Indien, die pro Person eine Vermehrung vorzuweisen haben, die in der Gesamteinnahmen eine Vermehrung vorzuweisen haben, Deutschland, Großbritannien und so weiter.
auch pro Person. Die ersten 3 Personen sind Schweiz, Amerika und Singapur. Und auf den 4. Platz ist Großbritannien und auf der 5. Position ist Schweden. In Afrika ist in den Gesamteinnahmen in der Nummer 1 Ghana, Nigeria, Burkina Faso, Gambia, Benin. Bei den Teilnehmern in den letzten Jahren habe ich auch gesagt, dass die Teilnehmer, diese vermehrt werden sollen. Deshalb sollte man versuchen, mehr und mehr Menschen dazu zu gewinnen. Nun, die Anzahl derjenigen beträgt mehr als 1,8 Millionen. In den afrikanischen Ländern gab es eine Vermehrung in Nigeria, Kamerun, Niger, Senegal, Guinea-Bissau, Elfenbeinküste, Tansania. In den großen Staaten Bangladesch, Indonesien, Indien, Deutschland, Großbritannien, Australien, Amerika. In Daftar Awal durch den Bericht der Zentrale nun einige geben noch selbst ihr Gender bzw. die Erben in diesem Daftar Awal. In Deutschland ist die Nummer 1. Die ersten 10 Jamaats sind Rödermark, Neu-Isenburg, Neuss, Mahdiabad. Es steht auf Urdu, deshalb werde ich es vielleicht falsch aussprechen. Kiel, Freinsheim, Weingarten und Köln. In den Local Amarats die ersten 10 Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Mörfelden, Dietzenbach, Wiesbaden und Riedstadt, Darmstadt und Mannheim und Rüsselsheim. In Pakistan sind die ersten Lahore, Rabwa, Karachi und auf der Regionalebene Islamabad, Sialkot, Faisalabad, Gujranwala, Umarkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Qusur, Toba Tek Singh und Azad Kashmir. Und bei den Einnahmen, der Liste der Einnahmen sind diese Jamaats Amar Defense, Amar Township, Rawalpindi, Lahore, Amar Azizabad und Karachi, Quetta, Peshawar und Bahawalpur. In den kleinen Jamaats von Pakistan, die ersten 5 sind Wakin, Sargasti, Chokar. In Großbritannien die ersten 5 Jamaats Baitul Futur, Masjid Fazal, Midlands, Baitul Hasan Region und Islamabad Region. Die ersten 10 Jamaats Masjid Fazal, Worcester Park, Islamabad, Aldershot, Putney, New Malden, Gillingham, Birmingham West, Glasgow und Southall. In den kleinen Jamaats Swansea, Brisbane Valley, North Wales, Northampton. In den USA sieht es folgendermaßen aus: Silver Spring, Los Angeles, Silicon Valley, Seattle, Central Virginia, Detroit, Chicago, Massachusetts, Houston und Georgia und South Virginia. In Kanada, die Local Amarats sind diese: Vaughan, Calgary, Peace Village, Saskatoon, und in den kleinen Städten Edmonton West, Durham, Bradford, Hamilton, Ottawa West.
In Indien sind die ersten 10 Jamats Kerala, Qadian, Petraim, Hyderabad, Amitol, Nangadi, Bangalore, Calicut, Kolkata, Yadgir. Die 10 Regionen Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Orissa, Punjab, Bengal, Delhi, Uttar Pradesh. Auch diese Situation und der Zustand in Kaschmir ist auch sehr schlecht. Aber hier wird auch sehr viel Opferbereitschaft gezeigt. In Australien, die ersten 10 Jamats, Castle Hill, Melbourne Berwick, Melbourne Longwarren, ACT Canberra, Mostyn Park, Adelaide South, Penrith, Mountreat, Parramatta, Adelaide West. Möge Allah alle, die Opferbereitschaft gezeigt haben, segnen und ihr Vermögen vermehren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر